über die erde von martin auer 1983 über die erde sollst du barfuß gehen zieh die schuhe aus schuhe machen dich blind du kannst doch den weg mit deinen zehen sehen das wasser den wind sollst mit deinen sohlen die steine berühren mit ganz nackter haut dann wirst du bald spüren dass dir die erde vertraut spür das nasse gras unter deinen füßen und den trockenen staub lass dir vom moos die sohlen streicheln und küssen und fühl das knistern im laub steig hinein steig hinein in den bach und lauf aufwärts dem wasser entgegen halt dein gesicht unter dem wasserfall und dann sollst du dich in die sonne legen leg deine wange an die erde riech ihren duft und spür wie aufsteigt aus ihr eine ganz große ruhe und dann ist die erde ganz nah bei dir und du weißt du bist ein teil von allem und und gehörst dazu